Der Play-Button, er wird geopend. Ich hätte niemals gedacht, dass ich hier sitze und im Stream einen fucking Play-Button aufmachen werde. Das ist der Play-Button. Dieses Mal habe ich meine Adresse vorbildlich abgeklebt. Niemand weiß meine Adresse, Digga. Ich hätte nie gedacht, dass ich 100.000 Abonnenten auf YouTube knacken werde. Ich muss jetzt heulen. Ja, komm, scheiß drauf, Digga. Ist das der erste Schweizer Play-Button? I don't think so. Hat Seki einen Play-Button bekommen? Wahrscheinlich. So sieht ein YouTube-Play-Button aus. Wunderbar, schwarz verpackt, in diesem wunderschönen Verpackungskarton, der gar nicht kaputt ist und sehr, sehr schön ist. Ist natürlich Daily Business für mich, der Play-Button. Ist Daily Business, ganz klar. So emotional wie am Swiss Comedy Award. Digga, der Swiss Comedy Award, der war sehr, sehr emotional. Schreibt jetzt kein Kappa rein, Digga. Also, ich öffne jetzt den Play-Button. Hier. Nice. Und hier. Reicht das schon? Ich verstehe es nicht. Ach so! So! Sama! Congratulations on your milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want to accept... This award is inspected and packed by great care, Rick. Rick, Digga! Vielen Dank! Ey! Sama! Rick, vielen Dank, Digga, fürs Verpacken. Ich habe ihn gesehen, Digga. Der klassische YouTube-Brief, unterschrieben vom YouTube-CEO. Es ist safe, die echte Unterschrift, die hat sich Zeit genommen. And we know that you will definitely remember your 100.000 subscriber. Ja, komm, scheiß drauf, Digga. Vielen Dank, YouTube. Hier ist der Play-Button. Oha. Das sieht so falsch aus. Das sieht so damn falsch aus, dass ich einen Play-Button in der Hand habe. Ja, hält auf jeden Fall. What the fuck? Ihr könnt euch sogar sehen hier im Spiegel. Moin, hier seid ihr. Adi Totoro. Sie haben es richtig geschrieben. Oha, sie haben es einfach richtig geschrieben. Krass. Das sieht mashallah geil aus. Das sieht richtig geil aus. Holy shit. Das fühlt sich so falsch an. Ein Playbutton haben in meinen Augen nur deutsche YouTuber. Keine Schweizer. In der Schweiz, Playbuttons gibt's nicht. Hallo, ich bin ein Playbutton. Ja, vielen Dank. Jetzt ist eigentlich nur die Frage, wenn der goldene Playbutton kommt. Scheiß drauf. Vielen Dank für die ganzen Subs. 100.000 Subs. Tschüss. Wo soll der Playbutton hin, Digga? Wo soll der Playbutton hin? Das ist jetzt die Frage. Komplett beschissen, ne? Oha! Hier hängt jetzt mein Playbutton. Ich muss einen zweiten Nagel hinmachen, aber ich werde den da nicht lassen. Dort ist scheiße. Nur für den Stream jetzt. Krass. Ich habe jetzt einen Playbutton. Ich habe einen fucking Playbutton. Button, Digga. Der hält doch nicht. Doch, das hält, Digga. Safe hält das. Wieso soll das nicht halten? Das ist perfekt. Das sieht richtig gut aus. Hoffentlich fällt der runter. Shut up, Digga. 10er, wenn der runterfällt und den Spiegel zerstört. Der fällt nicht runter. Wieso sollte der runterfallen, Digga? Der hält wie eine 1. Hier ist der Stream. Moin. Und hier drüben hängt jetzt wunderbar mein Playbutton. Die Wand ist gar nicht dreckig hier. Und der hält. Also, ich weiß nicht, was das Problem ist. Der hält. Einfach ein fucking Playbutton, Digga. Wenn der runterfällt, kommst du wenigstens fix ins nächste kein Konzeptvideo. Ey, Nagel, kannst du den runterfallen lassen? Nee, Digga. Man muss es machen. An dieser Stelle nochmal vielen Dank an alle Leute, die mich auf YouTube supportet haben, weil 70.000, I guess so Pi mal Daumen, 70.000 dieser 100.000 Leute waren Schweizer und das finde ich schon sehr, sehr crazy. I guess ein YouTube-Kanal auf Hochdeutsch ist nicht mehr so speziell, aber 70.000 Schweizer, die diesen Playbutton dort drüben ermöglicht haben, das ist auf jeden Fall sehr, sehr huger Content. Deshalb vielen Dank an alle, die subscribed haben und in 2 Monaten holen wir uns den goldenen Playbutton. Kappa. Ist wirklich sehr, sehr geil. Fühle ich, feiere ich. Der Playbutton hängt schräg. Ah, das habe ich jetzt gar nicht gesehen, dass der Playbutton schräg ist. Aber vielen Dank für den Tipp, Digga. Jetzt habe ich es gemerkt. Morgen bin ich in fucking Cologne. Aber ich habe jetzt hier einen Brief von Susan Wojcicki. Susan Wojcicki Vermögen. Das ist die CEO, die CEO-in. Wie sagt man einer CEO-in? Sagt man auch CEO? Sie ist CEO auf YouTube und die hat ein Vermögen von 350 Millionen $. Das heißt, wenn jetzt Susan mir pro Monat, sagen wir mal, wir gehen mal tief rein, 20.000 gibt pro Monat über, sagen wir mal, 15 Jahre, dann muss sie mir 3,6 Millionen geben. Ah, shut up. Digga, shut up. 100 durch 360, 1, 2, 3, 1, 2, 3 mal 3,6 Millionen. Das wäre 1%
von ihrem Vermögen, die sie mir abgeben müsste. Sie müsste mir 1% abgeben von ihrem Vermögen. Habe ich das gerade ausgerechnet? Habe ich... Ja, deshalb, Susan, please give me 20,000 francs per month. I would appreciate it and I will do way better YouTube videos than now. So viel Energie, ich bin immer wach.